Ich bin Thomas Renkenberger aus Stuttgart von den Parkschützern und auch ein altgedienter Berlin-Fahrer. Ich begrüße alle aus Berlin, Umgebung und aus Stuttgart, die sich heute hier versammelt haben vor dem Verkehrsminister, vor dem Verkehrsministerium. Den Minister haben wir ja hier unten stehen. Und freue mich, dass doch so viele zahlreich gekommen sind, denn wir haben heute neben mehreren Rednern auch eine Aktion vor. Und da wir nicht so endlos viel Zeit haben, möchte ich jetzt gleich der Reihe nach begrüßen erst den Gerd Schinkel, dann Eisenhard von Löber, den Winnie Herrmann und Karin Neumann von den... Nein, nicht Herrmann, Entschuldigung, um Gottes Willen. Das ist ja der aus Stuttgart. Das sagen wir vielleicht Wolf, ja? Entschuldigung. Da gibt es keine Verwechslungsgefahr, glaube ich, nein. Anfangen tun wir jetzt mit Gerd Schinkel, der uns eins von seinen Liedern, und ich glaube ein relativ neues, zum Herrn Dobrindt vortragen wird. Bitte, Gerd, und einen kleinen Beifall vielleicht für uns alle. Genau. Ja? Ja, ein Lied, das so neu nicht mehr ist, sondern auch schon diverse Ergänzungen erfahren hat im Laufe der Zeit. So ist das eben, wenn so ein Ministerium relativ kopflos geführt wird, dann kommt schon mal die eine oder andere Strophe dazu. Und dass er kopflos ist, dieses Ministerium, liegt einfach daran, der Kopf, der ist jetzt hier davor. Und der Kopf, der kriegt jetzt dieses Ständchen und das Lied heißt Das Dobrindt. Bayern gibt's ne Fauna, darunter manche Art. Für die war nie ein Zaun da, da hat man dran gespart. Auf Rinder, die man züchtet, ist man gehörig stolz. Sie sind wohl, hör ich sagen, geschnitzt aus hartem Holz. Sie sind wohl, hör ich sagen, geschnitzt aus hartem Holz. Das Dobrindt stammt aus Bayern, aber lebt nicht auf der Alm. Macht mehr sich aus Verkehr, braucht Abgas, Rauch und Qualm. Das Dobrindt ist ne Kreuzung aus Ochse mit nem Schaf. Und denkt, es stammt von einem Stier, der alles kann und darf. Und denkt, es stammt von einem Stier, der alles kann und darf. Seine Hörner nimmt es mitunter viel zu viel, fällt über seine Hufklauen weit schon vor dem Ziel. Es schaut sich auf der Weide um, bevor es da was tut, und zwischen Wiederkäuern wird da auch nur rumgemut. Und zwischen Wiederkäuern wird da auch nur rumgemut. Das Dobrindt gilt als Zuchterfolg, da prima funktioniert. Frisst genmanipuliertes Gras, Monsanto patentiert. Leckt sich gekonnt den Hinterlauf, glotzt blöde in die Welt. Bis es die eigene Schlachtung für'n Karrieregipfel hält. Bis es die eigene Schlachtung für'n Karrieregipfel hält. Kühe, Rindviecher, zu denen ein Dobrindt zählt, die würden allzu gerne bei jeder Wahl gewählt. Sie tun, als ob das ganze Land ihre Weide wär, wären sie hinterm Zaun, käme ihnen die Idee nicht mehr. Wären sie hinterm Zaun, käme ihnen die Idee nicht mehr. Rindviecher gibt's viele, die sind dem Dobrindt gleich. Mit harten, spitzen Hörnern im Schafskopf drunter weich. Sie peitschen mit den Schwänzen, sobald ne Fliege stört. Und blöken in die Welt hinein, damit es jeder hört. Und blöken in die Welt hinein, damit es jeder hört. Manchmal scheint das Dobrindt, als wäre es gedopt. Als wär sein bisschen Hirn durch zu viel Dieseldunst zerstobt. Die Abgas-Schadstoff-Gangster sollen nicht mal Bußgeld zahlen. Mit solchen Fladen geht das Dobrindt einen die Annalen. Mit solchen Fladen geht das Dobrindt einen die Annalen.
das Dobrin stammt aus Bayern, nur das in Bayern zählt. Ob ihm wohl außer Eiern vielleicht noch sonst was fehlt. Es läuft auf seinen Hufklauen breitbeinig wie ein Stier. Doch wo nix ist, da ist auch nix, es kann ja nix dafür. Doch wo nix ist, da ist auch nix, es kann ja nix dafür. Und sieht das Dobrin Schienen, dann mut es richtig laut. Es mag am liebsten Bahnhöfe, die man tiefer baut. Man weiß, sieht man die Planung und die Kalkulation. Ein Rindvieh hat gerechnet und welches weiß man schon. Ein Rindvieh hat gerechnet und welches weiß man schon. Beim Gräserkauen mit Ochsen fällt das Dobrindt in den Wahn und glaubt, es wüsste am besten, was gut wär für die Bahn. Ein Tiefbahnhof mit Tunnel, den man in den Berg reintreibt. Doch weil das dumm und teuer wär, man besser oben bleibt. Doch weil das dumm und teuer wär, man besser oben bleibt. Super!